Mitten im Wald, gut versteckt zwischen alten Wegen und überwucherten Fundamenten, liegt das ehemalige Lernerlager. Während des Zweiten Weltkriegs war dieser Ort Teil eines größeren Rüstungsstandortes. Hier waren Zwangsarbeiter untergebracht, die in den umliegenden Anlagen für die deutsche Kriegsindustrie eingesetzt wurden. Von den Baracken und Funktionsgebäuden steht heute nur noch wenig. Doch die Spuren im Gelände erzählen bis heute, wie organisiert und gleichzeitig wie abgelegen dieses Lager war. In Verbindung mit den nahegelegenen Hechtanlagen und dem geplanten Bau des Flugzeugs TA-152 bildet das Lernerlager ein wichtiges Puzzlestück, um zu verstehen, was hier damals aufgebaut werden sollte. Wir gehen heute durch die letzten sichtbaren Reste dieses Ortes und zeigen, welche Hinweise bis heute geblieben sind und welche Geschichten sie erzählen. Ja, hallo Freunde und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf unserem Kanal. Mein Name ist Christian. Melanie seht ihr da oben. Sie ist auch wieder mit am Start. Denn wir sind heute an einem ganz besonderen Ort, und zwar sind wir heute an dem Lernerlager. Wir hatten das schon mal ein bisschen in einigen Videos angesprochen. Wir wollen jetzt hier einfach noch mal ein umfangreiches Video machen. Wir sind sehr oft hier gewesen und haben in der Zwischenzeit nach unseren Besuchen uns auch immer mehr angelesen, um es halt wirklich vollständig zu verstehen, was hier abgelaufen ist. Und das ist halt ein ganz besonderes Lager. Es ist so gesehen als KZ oder als Arbeitslager ausgewiesen. Man liest das halt immer ein bisschen unterschiedlich in der Literatur, aber man kann es als KZ halt schon bezeichnen, das Lernerlager. Aber es ist was ganz Besonderes. Und zwar hat VW damals entschieden, als die Rüstungsproduktion verlegt werden musste, die Untertagerüstungsproduktion von Frankreich, musste man nach Deutschland rein verlegen, weil durch die Landung der Alliierten konnten praktisch die Untertageanlagen in Frankreich nicht mehr genutzt werden und man brauchte schnellen und adäquaten Ersatz, und den hatte man dann hier gefunden. Im Zusammenhang mit der SS und der Organisation Todt hatte man dann ab 1943, 1944 hier geplant, ein Waldlager zu errichten. Hier sollte eine komplette Waldfabrik entstehen, die halt schon zum Teil auch entstanden ist und wo halt auch schon Produktion stattgefunden hat. Und wir fangen jetzt hier in dem Lernerlager an der Verladerampe an, die hier schon entstanden ist, und ihr könnt das halt sehen durch den Vergleich mit Melanie, wie groß das Ganze jetzt hier ist. Und wir bewegen uns jetzt hier direkt an der Bundesstraße. Und wir können jetzt hier einmal hochgehen. Das Besondere ist halt, dass dieses Waldlager mit der Waldfabrik und den ganzen Hechtanlagen unter dem Projektnamen Stein, was VW ins Leben gerufen hat, verbunden sind mit Schmalspur, also mit einer Schmalspurstrecke um die 5,5 Kilometer ist die lang, die dann halt direkten Anschluss auch an Normalspur hatte, wo im Prinzip der Verlade- und Umladeprozess hier stattgefunden hat. Ihr seht hier, das ist alles zugewachsen jetzt. Man hat es aber, ich glaube, 2020, 2021 hier soweit freigemacht, aber das ist ja ein Prozess, hier muss man ja ständig irgendwas machen. Wir gehen mal eben kurz hier an die Seite. Dann habt ihr hier nochmal einen Teil der Rampe. Hier könnt ihr die Steine sehen. Hier sind auch noch Gleisstücke eingesetzt hier. Da könnt ihr die erkennen. Ja, und die ist schon ziemlich lang hier, die Rampe. Es hat jetzt hier auch wieder geregnet. Also das geht bis da hinten hin. Ich gehe mal hier von 20, 25 Metern locker aus, und breit wird das Ganze auch so 6, 8 Meter sein. Und hier gab es halt so eine Bereitschaftsbaracke direkt, wo Zwangsarbeiter aus dem Lernerlager 24 Stunden rund um die Uhr bereitstehen mussten und Umladeprozesse durchgeführt haben. Das heißt, der Aufbau des Lernerlagers war ja noch im vollen Gange. Man wollte da über 50 Baracken errichten, Wohnbaracken, Funktionsgebäude, Transformatorenstationen. Aber das war alles noch im Gange, und wie gesagt, das war ja auch schon zum Ende des Krieges 1944
Das ging dann alles auch nur noch sehr, sehr schleppend voran. Und hier haben dann die Zwangsarbeiter, wie gesagt, das Material von der Schmalspurbahn jetzt abgeladen und in das Waldlager geschleppt. Und andersrum sind dann halt auch Flugzeugteile, die weiter oben in der Waldfabrik, was wir euch schon mal in einem separaten Video gezeigt haben von VW, die entstandene Waldfabrik, dass man da die Teile von der Waldfabrik und von den Hechtanlagen, die unterirdischen Tageanlagen, praktisch hier einmal an dieser Position und oben unter den Hechtanlagen gab es auch noch eine Verladerampe, umgeladen hat auf Normalspurbahn, damit das halt dann zu den einzelnen Betrieben weitergeführt werden konnte. Also es wurden jetzt nicht komplette Flugzeuge gebaut, sondern halt Einzelteile, zum Beispiel Tragflächen der TA 152, also von Focke-Wulf, eins der schnellsten Jagdflugzeuge, sage ich mal, neben den strahlgetriebenen Flugzeugen von Messerschmitt. Und die sollten halt hier im großen Stil zum Beispiel in der Waldfabrik entstehen, aber dazu hatten wir euch ja auch in einem separaten Video auch schon was erzählt. So, wir sind jetzt hier praktisch an diesem sogenannten Bohlweg hier hochgekommen und können jetzt hier praktisch, hier an diesen Pfeilen markiert, praktisch jetzt hier in das Lager einsteigen. Das hat hier einen besonderen Grund, weil das, wie gesagt, damals komplett aufgearbeitet wurde. Im Jahr 2020/21 wurde das hier aufgearbeitet, auch mit Hilfe von Schulklassen als Projekt und so weiter. Also eine richtig tolle Sache. Aber wie so oft scheitert das dann langfristig halt an Fördergeldern und so weiter, weshalb es halt nicht mehr in dem so guten Zustand ist, wie es halt früher gewesen ist. Also man hat hier teilweise auch Pinne eingesetzt mit Informationstafeln, aber wir haben auch schon gesehen, dass viele nicht mehr existieren, beziehungsweise morsch sind, umgefallen sind. Deshalb versuchen wir das so gut wie es geht jetzt nochmal nachträglich zu dokumentieren, weil leider sind für solche guten Projekte, gerade auch im Zusammenhang mit Schulklassen und alles, nicht von Dauer. Da hat man dann kein Interesse, das längerfristig zu finanzieren. Das ist halt wieder sehr, sehr schade, weil man das hier wirklich, weil das auch ein hochinteressantes und ein außergewöhnlicher Fall halt auch ist mit diesem Lagersystem. Das gibt es so sehr, sehr selten. Wie gesagt, man hat hier wieder die natürliche Überdeckung benutzt. Wir können euch auch noch mal ein Luftbild hier einblenden von den Amerikanern. Und man hat halt hier geschätzt, das sind wie gesagt nur geschätzte Angaben, weil es gibt nichts, was so wirklich verifizierbar ist mit den ganzen Zahlen, dass hier 5.000 bis 6.000 Zwangsarbeiter halt tätig gewesen sind. Ja, jetzt wollte ich euch das auch noch mal zeigen, wie es dann halt zum Teil so aussieht, ne? Die sind jetzt auch nur noch hier so teilweise rangesetzt, also unten. Das hat man auch ein bisschen schlecht gemacht mit dem Holz. Das ist dann teilweise halt alles schon vergammelt und liegt dann jetzt halt hier in dem Wald drin. Wir haben jetzt hier auf dem Schild gerade gelesen, Russen. Also man hat zwar schon, sage ich mal, also man hat auf jeden Fall verschiedene Nationalitäten hier natürlich gehabt. Russen, Polen, Belgier, Franzosen, auch sehr viele Italiener, also Militärinternierte. Die hatten aber auch noch mal ein Extralager. Aber auch hier sind einige gewesen. Und man hat hier versucht, zwar schon irgendwie zu selektieren, auch was der Grad angeht. Also es gab ja zum Beispiel Kriminelle, also die haben praktisch dieses grüne Dreieck bekommen, oder politisch Inhaftierte, die hatten, glaube ich, so ein rotes Dreieck. Und man hat schon immer versucht, auch zu selektieren, aber das ist in diesem Lager jetzt auch nicht so wirklich gelungen, oder man hatte auch nicht so das Interesse, das konkret halt durchzuziehen. Und dadurch sind halt auch verschiedenste Nationalitäten halt in gemeinsamen Baracken halt auch untergekommen, was man so von anderen Lagern eigentlich auch nicht kennt. Das Einzige, wo man immer wirklich klar selektiert hat, waren halt Juden. Die hat man halt immer zusammen gefärscht und da hat man immer besonderes Augenmerk drauf gelegt. Also wir finden auch jetzt immer noch hier Relikte, die mit Sicherheit auch noch irgendwie aus dieser Zeit stammen. Hier so ein stark gebogenes, aber wirklich sehr massives Metallteil.
Wie gesagt, hier gab es ja so, ja, durch die Schüler halt auch Ausgrabungen und so weiter. Man hat hier zum Beispiel eine Baracke freigelegt, die als Entbindungsstation dienen sollte für die Frauen. Und das hat man dann ab 43 bzw. 42 ja, rigoros sollte das halt in den Lagern schon stattfinden, dass man solche Entbindungsstationen einrichtet. Aber ja, den Frauen wurde dann praktisch nach einem Monat, also 4 Wochen, die Kinder auch entzogen. Man weiß auch gar nicht, was mit den Kindern passiert ist. Ne? Da könnt ihr euch alles Mögliche ausmalen. Ob man die irgendwie zur Adoption freigegeben hat oder Schlimmeres, das ist jetzt nicht bekannt. Und ab 44 hat man da eigentlich nur noch Abtreibungen durchgeführt. Also da hat man dann auch keine Energie mehr irgendwie groß reingesteckt und wirklich nur das Nötigste gemacht, dass auch die Frauen dann wahrscheinlich relativ schnell wieder an die Arbeit gekommen sind. Hier in diesem Bereich sollten Toiletten jetzt für Männer gewesen sein, was auch ein bisschen komisch ist, dass hier Reste irgendwie von einem Fahrzeug drin liegen, aber das kann im Nachgang entsorgt worden sein. Ich denke mal nicht, dass das hier irgendwas mit dem Lager zu tun hat. Es wird hier auch noch mal konkret darauf hingewiesen, aber hier haben wir ja auch leider wieder den Zustand, dass diese Informationstafeln halt ja, bald halt komplett weg sind. Ne? Also das sah halt wirklich mal richtig gut aus, aber man hat hier scheinbar nicht mehr das Geld zur Verfügung, um das weiter aufrechtzuerhalten, was halt wirklich sehr schade ist. Ja, in dem Bereich jetzt hier von dem Bohlweg, der liegt ja jetzt immer noch dahinter, ist jetzt hier halt aber das sieht man halt wie gesagt gar nicht mehr, das waren auch nur einfache Holzbaracken. Das Italienerlager, also die Militärinternierten, als ja Mussolini praktisch geputscht wurde. Und es gab ja damals diesen General Badoglio, glaube ich, können mich verbessern, wenn ich das falsch ausspreche. Und die Italiener wurden ja grundsätzlich auch alle so benannt, die Überläufer. Und die hat ja damals die Wehrmacht halt entsprechend entwaffnet. Und die ganzen entwaffneten Italiener, die wurden ja ins Reich praktisch geholt und wurden in verschiedenste Arbeitslager, wie unter anderem hier, ja, auch eingepfercht und mussten halt zum Beispiel hier für dieses Projekt unter VW arbeiten. Hier waren auch mehrere hundert Personen, die kompletten Familien, also praktisch auch Frauen und Kinder. Man hat also nicht praktisch nur die Männer, die in der Armee gedient hatten, in der italienischen, sondern halt zum größten Teil die kompletten Familienangehörigen auch ja, mit eingesperrt. Das ist schon wirklich krass, ne? Damit es halt auch keinerlei Widerstand irgendwo gab. Ja, hier haben wir jetzt mal ein ganz besonderes Relikt, was ich meine. Weiter vorne müssten auch noch, ich glaube, 1 oder 2 kommen. Ihr seht jetzt hier dieses riesige, runde Waschbecken. Ja, es ist halt auch ein Waschbecken. Es war jetzt hier in der Mitte praktisch noch so ein, ja, wie so eine Art Wasserhahn installiert gewesen. Und diese riesigen, kreisrunden Waschbecken, ich weiß nicht, aus was die sind, es kann auch Granit hier sein, die hat man halt im Lager aufgestellt, wo sich dann die Häftlinge, die Zwangsarbeiter waschen konnten. Und davon gibt es halt, wie gesagt, hier noch einige zu sehen. Das ist auch nicht sehr oft. Die sind natürlich auch extrem schwer. Das ist jetzt mal ein ganz besonderes Relikt. Ja, hier auch kaum noch zu erkennen. Haben wir hier weitere Waschbecken. Die sind umgedreht. Ihr könnt das hier sehen, 2 große. Es ist wieder das gleiche Maß. Hier, wo die Pflanze nämlich jetzt durchwächst, da ist halt der Anschluss gewesen, wo der Wasserhahn durchgegangen ist. Und das ist faszinierend, das jetzt noch zu sehen hier. Wird schon von der Natur komplett eingenommen. 2 weitere, also wir haben 3 große Waschbecken. Man muss halt auch sagen, dass die Zwangsarbeiter natürlich ihre Baracken und alles, das mussten ja auch alles selbst bauen. Und die haben auch die Wasserversorgung gelegt und da haben sie teilweise dann halt auch viel, sage ich mal, sabotiert, haben diese Kanäle auch immer wieder zufallen lassen, damit das auch nicht zeitnah
fertig wird. Klar, auf der einen Seite haben sie sich selber boykottiert, weil das Wasser nicht da ankam, wo es ankommen sollte. Sollte natürlich auch zu Arbeitsstationen gehen, damit ja, die Arbeitsprozesse vorangetrieben werden. Aber grundlegend war das auch für die Wasserversorgung dann halt in dem Zwangsarbeiterlager. Aber wie gesagt, ich finde es erstaunlich, dass man das hier noch so sieht. Und die haben es ein bisschen besser jetzt gelöst, nachträglich mit diesen Schildern. Die haben jetzt hier so einen Metallpin genommen. Man könnte sehen, hier hat man jetzt wieder speziell das Gebiet jetzt für die Polen und Osteuropäer. Also hier standen entsprechende Baracken dazu. Wir gehen jetzt einfach mal hier den Gang jetzt hier weiter. So, vor uns eröffnet sich jetzt praktisch eine große Fläche. Hier waren jetzt, sage ich mal, oder ist das Hauptlager an sich, wo sehr viele Baracken auch dicht nebeneinander standen und auch die Funktionsgebäude. Könnt ihr sehen, also viele Bäume sind hier auch umgefallen. So, hier könnt ihr das jetzt mal erkennen. Hier sind jetzt noch die Fundamente erhalten von den Baracken, beziehungsweise das haben auch die Schüler dann fein säuberlich freigelegt, weil ihr könnt das ja erkennen. Es fällt ja immer wieder Laub drauf und dann ja, kann man das auch irgendwann mal nicht mehr sehen, wenn zu viele Schichten drüber sind. Und der Rest war ja im Prinzip ja dann nur noch Holzbretter. Und ihr könnt jetzt sehen, das sind jetzt hier im Prinzip 4 Räume gewesen und so eine Baracke. Also man hat da 30 bis 40 Leute ja, untergebracht. Und es war da eigentlich schon überbelegt, wobei VW eigentlich schon damit kalkuliert hatte, wie gesagt, über 50 Baracken und dann jeweils mit 100 Mann Besatz. So, und es gab hier auch die Doppelstockbetten und so weiter. Es gab aber hier auch Spinde. Dann diese Kanonenöfen hatte man auch, aber trotzdem, sage ich mal, hat man so eine Baracke auch nie wirklich trocken bekommen. Also Feuchtigkeit war ein essentielles Problem einfach bei der ganzen Geschichte. Und dadurch haben sich auch die Zwangsarbeiter, die ja auch schon immer unterernährt waren, natürlich auch noch schneller mit irgendwelchen Krankheiten infiziert. Ne? So eine Baracke, die war jetzt 25 Meter lang und so 4,5 Meter breit. Aber ja, das war sicherlich ein besseres Wohnen, sage ich jetzt mal, in Anführungsstrichen, oder Unterkommen, wie jetzt in den Vernichtungslagern, ja, wo ja keine Ahnung, wie viele Betten bis an die Decke hoch in der Baracke aufgebaut wurden. Man kann ja auch nicht von Betten reden, das waren einfach nur wie riesige Holzregale ohne Matratze und nicht einmal Stroh und wo dann 3 Personen praktisch in einer so einer Nische drin lagen. Das war jetzt hier nicht der Fall. Ja. Klar ist es auch ein Zwangsarbeiterlager, aber man kann es jetzt nicht mit den Vernichtungslagern dann in dem Moment vergleichen. Man muss das schon differenzieren. Diese Lagersysteme, das ist eigentlich auch schon eine Wissenschaft für sich. Und die haben sich ja über die Jahre dann auch immer wieder entsprechend entwickelt, je nachdem, wo dieses Lager entstanden ist und welche Zweckmäßigkeit es erfüllen sollte mit den Insassen. Und jetzt gehen wir hier mal konkret auf eine Baracke zu. Werdet ihr euch fragen, ja, warum steht jetzt hier noch eine Baracke? Diese Baracke hat man halt im Zusammenhang mit dem Schulprojekt aufgebaut, nach dem Schema, wie es halt damals gemacht wurde. Und dann könnt ihr euch das zumindest hier ganz gut vorstellen, diesen Nachbau. Und dann waren halt hier überall diese Baracken. Wir werden euch dazu auch noch mal, oder haben es vielleicht auch schon, noch mal so einen Lageplan hier von dem Lager einblenden. Ich weiß jetzt auch nicht, was jetzt hier ausgestellt wird oder ob man jetzt hier nur ein bisschen Material untergebracht hat. Es geht ja auch einfach nur darum, das zu sehen, wie es halt ausgesehen hat. Also sehr rudimentär. Hier unten habt ihr, wie gesagt, den Betonboden. Und dann hat man einfach nur Holzbretter genommen und das jetzt hier zusammengenagelt, sage ich mal auf gut Deutsch. Mehr war es dann halt nicht. Und ihr könnt ja sehen, wenn das
Holz jetzt auch nicht behandelt wird, immer mal imprägniert wird, dann ist es halt auch schnell, wird es halt sehr schnell feucht und modert. Und deshalb sieht man halt auch nichts mehr. Und man muss halt auch zu sagen, dass die Bürger, die Lerner Bürger nach dem Krieg, die hatten ja auch alle nicht mehr viel, diese ganzen Lager auch geplündert haben. Ne? Die haben sich Baumaterial geholt für ihre eigenen Häuser und so weiter. Und deshalb waren die Lager sehr schnell, sage ich mal, vom Erdboden verschwunden. Und ja, übergangsweise kamen hier dann auch noch Letten und Russen für eine gewisse Zeit rein nach dem Krieg, die das noch genutzt hatten. Aber diese Lager, die waren sehr schnell weg nach dem Krieg. Ja, hier könnt ihr das auch noch mal sehen. Also nicht nur als Waschbecken, sondern als riesige Spülbecken in der Küche und Kantine wurden die verwendet. Hier könnt ihr das dann nämlich auch noch erkennen mit dem Wasserhahn, der hier installiert gewesen ist. Und dieser Bereich, der sollte halt auch der Küchenbereich gewesen sein. Und ja, man hat da, sage ich mal, noch gut gegessen im Verhältnis zu vielen anderen Lagern. Also es gab Rüben, Graubensuppe, auch Brot, es gab sogar Wurst und Käse ab und an, aber halt immer so in Portionen, wo man auch nicht satt wurde. Ne? Und für diese körperliche Arbeit, die man letztendlich gemacht hatte, war das immer noch viel, viel zu wenig. Ich muss jetzt auch an der Stelle meine Meinung nochmal revidieren. Also diese Hölzer hier, die ja so ein bisschen angemalt sind, angesprüht sind, das ist alles neu. Und auch hier ist jetzt schon wieder ein Schild mit Metallpfosten. Also ich glaube, man ist hier jetzt dabei, das Stück weit zu ersetzen. Da ist auch ein Haufen mit den ganzen alten Sachen. Und das zieht sich nämlich hier jetzt durch. Das fällt mir nämlich jetzt hier gerade auf. Also man hat hier dann doch wieder etwas getätigt. Also ich war letztes Jahr jetzt nochmal mit Melanie auch hier gewesen. Da war das noch nicht so. Da sah es schlimmer aus. Also der Bereich hier vorne auf jeden Fall, der hat sich jetzt schon wieder gebessert. Ganz vorne, da ist noch nichts zu sehen, aber vielleicht ist das jetzt gerade auch ein laufender Prozess. Deshalb wollte ich das auch noch mal erwähnen für euch. Also man macht hier dann doch schon wieder irgendwas. Das finde ich super. So, hier diese riesige Baracke war wohl die Sanitätsbaracke. Ihr könnt hier halt verschiedene kleine Räume schon erkennen. Und hier ist auch alle 2 Wochen ein Arzt direkt aus Eschershausen gekommen und hat hier, soweit es möglich war, mit behandelt. Also man sieht hier schon wirklich teilweise auch kleine Räume nur. Ja, und ganz schwere Fälle, die wurden wohl halt auch ins örtliche Krankenhaus eingeliefert. Aber trotzdem konnte sich wohl November, Dezember beispielsweise Diphtherie hier ganz stark ausbreiten, weil man dann nicht mehr die Möglichkeit hatte, diese Leute hier rauszunehmen. Und ja, man hat sich dann praktisch gegenseitig infiziert und konnte auch nur schwer helfen zu der Zeit, weil ja, Medizin dann auch schon Mangelware war. Die Leute konnte man nicht mehr ordentlich behandeln und aufgrund dessen sind an Diphtherie, was eigentlich eine Krankheit wäre, die man hätte behandeln können, viele Menschen daran verstorben. Man kann hier die Vertiefungen auch erkennen. Na, hier waren die Holzbohlen drin und ja, das sind jetzt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Räume vielleicht auf einer Seite, also 14 einzelne separate Räume. Und keine Ahnung, wie viele Betten da wohl drin sind. Ich gehe mal von mindestens 2 aus, aber es werden wahrscheinlich deutlich mehr gewesen sein, weil ja hier durch die Arbeiten auch ständig Zwangsarbeiter ja, diese Sanitätsbaracke besuchen mussten, ob sie wollten oder nicht. Aber die ist sehr gut freigelegt auch. Ja, in diesem Bereich vor uns wäre normalerweise der Appellplatz, also baumfrei, alles eingeebnet, wo es halt zu ständigen Appellen auch kam. Und hier war unter anderem auch, was wir euch in einem anderen Video schon mitgeteilt haben, der KZ-Lagerführer Busch, Obersturmbannführer Busch, der SS, ist hier auch häufig anwesend gewesen. Er war ja mehr in dem KZ Holzen präsent, beziehungsweise hatte da die Lageraufsicht, aber insgeheim, obwohl er, soweit ich nachgelesen habe, nicht die komplette Kompetenz dafür hatte, sich hier aufzuspielen für alle Lager, hat er es doch einfach gemacht. Also er hat praktisch Kompetenzen überschritten. Es war aber zu der Zeit auch absolut egal, weil
Interesse war ja letztendlich nur, dass die Arbeiten an den Projekten halt fortgeführt wurden und nicht, wer sich irgendwo einmischt. Ne? Wäre wahrscheinlich ein anderes Ding gewesen für die Obrigkeit, für die Organisation Todt, wenn dadurch, sage ich mal, die Baumaßnahmen gelitten hätten. Auf jeden Fall war er auch hier, hat dann auch Strafmaßnahmen durchgeführt. Auch hier wurden Leute im Prinzip gehängt und so weiter. Und man hat in den 1970er Jahren dann praktisch diesen Appellplatz dann wieder so aufgeforstet. Deshalb stehen hier auch schon wieder viele Bäume auch. Und deshalb ist es jetzt auch nicht mehr zu erkennen als Appellplatz, logischerweise. Ja, da wo Melanie gerade hingeht, an diesem großen alten Baum, das sind wieder so wichtige Bäume, sage ich jetzt mal, die auch unter Denkmalschutz stehen, weil da entweder ein Baumzeichen dran ist, wo irgendwelche KZ-Häftlinge ihre Häftlingsnummer oder irgendwas halt in diese Bäume eingeritzt haben. Aber in dem Fall sehe ich ja schon von hier, aber ich gehe jetzt gleich mal näher ran, sind 2 Isolatoren dran. Denn das ist ein Teil von der Stromversorgung, von den Leitungen, die auch hierher gegangen sind. Dann gehen wir mal ein bisschen näher ran. So, hier ist das nämlich auch nochmal dargestellt. Und da oben seht ihr nämlich hier diesen weißen Isolator, den großen, und da hängt sogar noch ein bisschen Kabel dran. Jetzt gehen wir mal hier einmal rum. Ja, ich guck mal, das sieht man, glaube ich, eigentlich noch gut. Ja, hier ist der andere Isolator und da ging das da oben durch. Der Baum hat sich im Prinzip verbreitert und hat diesen Isolator im Prinzip eingeschlossen. Also das erkennt man noch wirklich gut. Das ist jetzt mal ganz interessant für euch. Also das ganze Gebiet ist ja sowieso sehr sumpfig hier. Man nennt es auch schwarzes Land. Und hier hat man zum Beispiel, ihr erkennt das hier auch noch farblich ganz gut, solche Betonmischgruben oder Zementmischgruben. Das war mit einer der schwersten Arbeiten und man hat das, sage ich mal, auch in den Anfangszeiten, als man hier kaum Material hatte, ist man hier vorgegangen, hat dem Zement, wir finden bestimmt auch irgendwo noch diese versteinerten Zementsäcke, also diese durchgetrockneten, ausgehärteten Überreste von diesen Säcken, die findet man auch noch zum größten Teil. Hier müssen wir mal gucken, ob wir gleich was finden. Auf jeden Fall ist man hierher gegangen, hat dann Kies, Sand verwendet und halt diesen Zement, um hier jetzt, sage ich mal, einfach halt Beton anzumischen. Und den hat man dann mit Schubkarren und Eimern dann jetzt zu diesen Baustellen gebracht, wie jetzt hier, und hat dann in die Verschalung im Prinzip das gegossen, um diese Fundamente halt fertig zu machen. Und davon gibt es halt, ich glaube, hier noch mindestens 4 Stück von diesen Gruben zu sehen. Und ja, man sagt halt auch, dass, aber das sind halt wie gesagt nur so Berichte, dass hier auch der ein oder andere in so einer Zementgrube, sage ich mal, versenkt wurde. Ne? Also man hat hier auch in den 1960er Jahren haben Waldarbeiter in so einem Kanal, der halt hier für die Wasserversorgung gebaut wurde, auch noch ein menschliches Skelett gefunden. Und was ich halt erstaunlich fand, da waren hier damals noch die Briten stationiert. Die sind dann halt aber nur mit schwerem Gerät gekommen und haben diesen Körper auch nicht rausgeholt, sondern, also laut Literatur, haben sie den nicht rausgeholt, sondern haben im Prinzip dieses Loch da nur verschüttet. Also man weiß weder, wer die Person halt war, ne? Aber das war halt in der Nachkriegszeit, ne, wo man, sage ich mal, sowieso sehr viele Probleme hatte diesbezüglich und sehr viel aufarbeiten musste, war das wahrscheinlich auch so ein Gang und Gäbe, dass man da so vorgegangen ist und die Person praktisch gar nicht da rausgeholt hat und nochmal vernünftig bestattet hat. Auch am Bohlweg waren wohl mehrere Zwangsarbeiter abgelegt, die man da auch nur ganz grob verscharrt hatte. Und was mit den Leichen passiert ist, weiß bis heute auch keiner. Und ich verwette alles, dass hier bestimmt noch, so blöd wie es halt klingt, auch noch einige hier drin liegen. Ja, also einige Zwangsarbeiter liegen bestimmt hier noch unter der Erde, wurden irgendwo entsorgt, kann man ja wirklich so sagen. Ein Mensch hat ja nichts gezählt, es hat ja nur die Arbeitskraft des Menschen gezählt, mehr nicht. Dann wurde die halt ausgebeutet, die Arbeitskraft, dann
war er halt nicht mehr wert. Ne? Hier ist jetzt eine weitere Zementmischgrube. Man sieht es auch, wie gesagt, schon ganz gut durch die Verfärbung. Ich weiß nicht, warum das so ist, weil wahrscheinlich immer noch so viel Material da drin liegt. Das ist halt sehr, sehr dunkel. Das geht schon ins Schwarz über. Und das ist auch noch so erhalten. Dann sieht man mal, dass auch solche Sachen, solche banalen Sachen wie eine Zementgrube sehr lange noch zu erkennen sind im Boden auch. Ne? Es wurden ja, wie gesagt, ja nur die Fundamente freigelegt. Hier kommen wir ja zum nächsten Fundament. Wie gesagt, sollten 56 Baracken werden und Funktionsgebäude. Letztendlich sind es nur um die 30 geworden und sind um die 3300 Personen hier untergekommen. Wobei halt diesen Zahlen kann man halt keinen Glauben schenken. Man geht dann davon aus, dass das deutlich mehr gewesen sind. Ja, an dieser Stelle sind die ehemaligen Toiletten gewesen. Also hier war so ein komplettes Toilettengebäude. Und hier auf der gegenüberliegenden Seite sehen wir nochmal einen Nachbau von so einem Wachturm. Da gab es auch ein paar. Man hat im Prinzip, wie gesagt, dieses Lager war eigentlich nicht umzäunt. Es gab halt nur einen, also man war noch dabei, einen Lagerzaun, sage ich mal, zu bauen. Man hat hier nur im rückwärtigen Teil, wo es halt tiefer in den Wald geht, auf jeden Fall einen Zaun gehabt. Nur nach hinten, nach vorn zur Straße hin nicht. Also man hat sich auch, wie gesagt, nicht getraut, hier dieses Lager zu verlassen, weil die Strafen dafür immens waren oder sogar zum Tode geführt haben. Und das ist halt schon sehr außergewöhnlich, außer dass so viel Angst geherrscht hat, dass man, sage ich mal, obwohl es nicht komplett eingezäunt war, sich nicht getraut hatte, halt dieses Lager zu verlassen. Das ist wirklich krass. Ja, um auch noch mal zu dem Thema Baumzeichen zurückzukommen. Also das hier sieht sehr, sehr verdächtig aus, weil es sehr breit ist und man praktisch die Buchstaben nicht mehr gut lesen kann. Das könnte schon wirklich ein authentisches Baumzeichen hier in dem Fall sein. Das ist nicht natürlich, wenn man sich den Rest des Baumes halt anschaut, weist er nicht solche Spuren auf. Und dadurch, dass es sehr breit ist, der Baum ist praktisch in die Breite gewachsen, können, sage ich mal, die Zeichen dann halt sich verbreitern. Das ist sehr, sehr üblich dann für alte Baumzeichen. Aber man kann jetzt hier auch leider nicht erkennen, was es heißen soll. Und hier ist das, was ich meinte, womit die Arbeiter auch am meisten, die Zwangsarbeiter, beschäftigt gewesen sind diese Kanäle halt auszuschachten für die Wasserversorgung. Das ist ja auch hier komplett betoniert. Das ist ja auch eine Heidenarbeit hier durch das ganze Gelände zu den Funktionsgebäuden, diese Kanäle zu bauen. Hier sieht man auch noch Reste davon. Das sind auch so typische Steine. Hier sind auch noch diese Betondeckel. Kann man das ganz gut erkennen. Und hier auch. Weil hier geht es nämlich auch wahrscheinlich zu irgendeiner Wirtschaftsbaracke. Hier ist nämlich der nächste. So, wir gehen jetzt auch einfach mal hier auf den Turm drauf. Damit man mal so ein Gefühl bekommt, wie sich das hier angefühlt hat, auch für die Wachen. Ja, das ist jetzt, wie gesagt, halt auch nur so ein Nachbau. Aber man hat hier schon wirklich dann eine gute Übersicht, weil es ja auch ein Gelände ist, sage ich mal, was halt untypisch ist für ein Lager. Die Bäume, wie gesagt, die standen. Viele schon, man sieht das ja auch an dem Alter der Bäume, aufgrund der natürlichen Tarnung, die man erreichen wollte. Und ja, da musste man, sage ich mal, als Wachsoldat schon ganz genau gucken, was vor sich ging. Hier müsste man jetzt mal so einen Zementsack haben. Genau. Das ist hier so ein Zementsack gewesen. Kann man hier noch ganz gut an der Struktur erkennen. Und das ist halt
alles, was man dann nicht mehr verwendet hat, was dann einfach hier liegen gelassen wurde und dann ist es entsprechend versteinert. Auch hier sieht man überall noch für die Kanäle diese kreisrunden Formen. So, wir sind jetzt hier aus dem Waldstück rausgekommen, wo jetzt die große Anzahl der Wohnbaracken und so weiter gewesen ist. Und man geht jetzt hier praktisch noch über den Bohlweg rüber, hier in diesen Bereich des Waldes, weil hier noch eine Eisenbiegerei gewesen ist, wo man auch relativ rudimentär halt Eisensachen hergestellt hat, die man hier wahrscheinlich auch für das Lager und so weiter brauchte. Und auch hier ist die Kommandantur gewesen, das wurde aber gesprengt, diese Baracke. Und noch einzelne Baracken. Und auch hier sollten wir Bäume finden, die noch Baumzeichen haben von den KZ, also von den Zwangsarbeitern. Mal gucken, ob wir die finden. Das ist teilweise nicht einfach, aber wir gehen jetzt einfach mal hier rein. Oh, ich hänge schon. So, hier haben wir jetzt auch noch mal das Schild, was hier noch nicht erneuert wurde. Hier steht das auch noch mal drauf mit der Eisenbiegerei. Bei den vielfältigen Betonarbeiten im Lager wurde auch Moniereisen für Stahlbeton verwendet. Die entsprechend maschinelle Bearbeitung der Rundstäbe für die Weiterverwendung wurde hier vorgenommen. Also hier speziell diese Eisenbiegerei war auch nur für das Lager, für den Bau der Baracken, der Funktionsgebäude und für die Hallen. Und man sieht auch hier noch die ganzen Gräben, also man hat hier auch schon Schachtarbeiten angefangen. Man wollte auch hier die ganzen Funktionsgebäude im Prinzip mit Wasser versorgen, weil ja auch gerade so eine Eisenbiegerei, Metallbearbeitung ist ja auch wassernotwendig. Und ja, wir gehen jetzt hier einfach mal weiter. Also das soll jetzt hier einer der Bäume sein, die, also ihr kennt das ja auf dem Schild da schon, der ist als Denkmal unter Denkmalschutz gestellt. Und hier müssten wir jetzt entweder ein Baumzeichen finden oder ein Teil der Isolatoren oder Kabel, die in den Baum eingewachsen sind. Ja, das ist das Einzige, was ich so identifizieren würde, oder? Das kann schon sein, dass das der ist, ja. Ja, stimmt, das wird das sein. Das kann man nicht erkennen, was das ist, aber das sieht schon eher danach aus. Ja. Man erkennt es ja auch trotzdem, dass das sehr, sehr alt ist, weil sich das hier an den ganzen Stellen auch schon verbreitert hat. Also der Baum ist ja im Prinzip gewachsen und dann wird das Baumzeichen gezogen. So, Melanie läuft jetzt zu dem nächsten Baum, der hier auch schon markiert wurde. Da haben wir wirklich Glück, dass das hier auch gemacht wurde, weil das ist sehr, sehr schwer, sowas herauszufinden, weil man das auch nicht so richtig beurteilen kann. Die Bäume sind alle unterschiedlich. Ah ja, kann man das gut erkennen. Da ist ein Isolator da oben drin. Da. Und auch hier sind noch die Haken von den Isolatoren richtig eingewachsen hier oben. Da kann man das erkennen. Der Baum komplett vereinnahmt. Das mit dem Isolator bzw. der Stromversorgung macht hier auch schon wieder Sinn, weil wir sind nämlich jetzt hier im Bereich der gesprengten Kommandantur. Das muss jetzt eins von diesen Baracken sein, aber die ist nämlich hier schon ganz schön auseinander gepflückt. Deshalb denke ich mal, dass das nämlich auch genau die hier sein wird, weil hier sehr viele Steine wirklich richtig zerstört sind. Hier geht es nämlich weiter. Also hier war die Lagerführung im Prinzip untergebracht gewesen. Natürlich ein bisschen abseits von den Geschehnissen da drüben. Weil man muss auch sagen, dass die Verwaltung innerhalb des Lagers im Prinzip wieder den Häftlingen selbst überlassen wurde. Nur die äußere Bewachung im Prinzip durch die SS stattgefunden hat. Da ist auch noch ein Stein, der relativ normal da steht. Ich dachte gerade, da sind irgendwelche Zeichen dran geritzt, aber nee.
Aber man sieht hier diese ganzen Steine hier, die sind schon wirklich kreuz und quer. Da hat sich ja keiner die Arbeit gemacht, die irgendwie hier zu verteilen, sondern die wird wirklich durch diese Sprengung in dem Bereich verteilt worden sein. Ja, wie gesagt, nochmal zurückkommt auf die Lagerverwaltung. Also die Häftlinge haben sich dann praktisch selbst organisiert. Es gab ja immer diese Kabos für die einzelnen Arbeitsgruppen. So, meistens haben sich diese Kriminellen, also die als kriminell eingestuften Häftlinge, angeeignet, die Position, weil es auch meistens Deutsche gewesen sind. Ja, hier sieht man auch noch Reste. Ja, und dann gab es auch immer einzelne Häftlinge, die halt für die Baracken zuständig gewesen sind, also Barackenvorsteher. Und so konnte man immer die Befehlskette dann weiter nach unten geben. Also es gab immer Leute, die entsprechende Verantwortung hatten für irgendwelche Bereiche, die sich dann halt auch bei der Lagerverwaltung, wenn irgendwelche Vorkommnisse gewesen sind, erklären mussten. Und das war halt dieser Aufbau, dieses Angstsystem, dass halt jeder eine Aufgabe hatte und im Prinzip dafür Sorge tragen musste, dass seine Landsleute oder seine Mithäftlinge in der Spur geblieben sind, weil es sonst auf ihn zurückgeführt wurde, die Missachtung der ganzen Sachen. Und somit hätte er die Strafmaßnahme bekommen. Das war praktisch der Trick an der ganzen Geschichte. Deshalb wurden einige Häftlinge halt auch unterschiedlich behandelt dann in dem Moment. Ja, jetzt haben wir wieder einen weiteren Baum entdeckt, der entsprechend ausgewiesen ist. Und das hat man auch schon mal auf Fotos entdeckt. Aber man sieht das wirklich nur noch ganz, ganz zaghaft. Und zwar soll das hier eine Häftlingsnummer sein. Man erkennt hier auf jeden Fall noch den Punkt in der Mitte. Aber das kann man halt nur noch sehr schwer erkennen. Also ähnlich wie bei dem Baum, den ich vorhin gezeigt habe, ist das hier eine Häftlingsnummer. Also hat sich einer dieser Häftlinge hier eingeritzt. Und wie gesagt, alleine durch den Baum kann man das gar nicht so wirklich, oder aufgrund der Höhe kann man das auch nicht wirklich feststellen, ob es Originalbaumzeichen ist oder nicht. Hier in dem Fall ist es eins, aber man hat halt Schwierigkeiten, das alleine zu identifizieren, wenn man dem irgendwo mal begegnet. Ob das jetzt halt ein authentisches Baumzeichen ist oder nicht, das ist halt immer schwierig. Ja, wir haben jetzt gerade auch noch mal das Schild hier entdeckt, das ist auch wieder umgefallen gewesen. Hier steht auch, an diesem Baum finden sich 2 Ritzungen, die wohl in den Jahren 44, 45 entstanden sind. Auf der Vorderseite des Baumes sind ein mit der Spitze nach unten stehendes Dreieck und eine Nummer eingeritzt. Es liegt nahe, dass es sich um die Nummer eines KZ-Häftlings handelt, was wir gerade gesagt haben. Auf der Rückseite des Baumes wurde die Datumsangabe 5944 und die Initialen LF eingeritzt. Das muss nämlich das hier hinten sein, was wir schon gesehen haben, was so gut wie gar nicht mehr zu erkennen ist. Und jetzt halt noch das mit diesem Dreieck hier. So, und das ist jetzt wahrscheinlich ganz, ganz schwierig. Nee, also wir finden dieses Dreieck mit der Nummer hier nicht. Entweder ist es vielleicht unter dem Moos jetzt mittlerweile, da wollen wir jetzt auch nichts dran rumkratzen. Aber wir sehen es halt nicht. Es ist ja, dürft nicht vergessen, wie alt das halt dann ist, ne? Ja, und der Baum, der sieht auch schon sehr danach aus, als ob der hier irgendwann mal umknickt vollkommen. Aber wir sehen das Dreieck einfach nicht. Deshalb ist es sehr, sehr schwer. So, wir sind jetzt fertig. Wir haben euch alles, was es hier noch zu sehen gibt, gezeigt. Wie gesagt, nicht jetzt jedes einzelne Fundament jeder Baracke. Das wiederholt sich dann halt auch und man sieht dann halt auch nichts weiter. Das wäre dann wahrscheinlich auch für euch dann nicht mehr interessant, weil die Empfehlung liegt eigentlich klar auf der Hand, dass ihr selbst mal hierher geht, das mal erkundet. Das ist ja wie gesagt öffentlich und so wie es aussieht,
werden die Wege wieder neu gemacht und kommen höchstwahrscheinlich auch wieder mehr Informationstafeln noch mal hinzu. Aber wie gesagt, das wird auch immer was mit Geldern zu tun haben, Fördergeldern, dass man das überhaupt machen kann, weil es muss ja irgendjemand machen. Aber auf jeden Fall ist das Lager halt richtig interessant, halt, weil es was komplett anderes ist und ein wichtiger Bestandteil dieser Rüstung halt gewesen ist. Und das sollte halt hier in den Hills noch alles viel, viel größer und extremer werden, gerade mit den Untertageverlagerungen. Das sollte noch mehr ausgebaut werden. Hier sollte noch mehr Kriegsmaterial, gerade für die V-Waffen auch hergestellt werden und für das Jägerprogramm. Das war wirklich extrem und der Professor Dr. Ferdinand Porsche, der ja die Obrigkeit hatte bei VW, der hat auch immer mehr Projekte an sich gerissen und wollte hier wirklich auch noch, wo es eigentlich schon absolut klar war, dass Deutschland den Krieg verliert, noch wirklich bis gefühlt zur letzten Sekunde hier noch weiter produzieren, auf Teufel komm raus. Also das war auch schon ziemlich, von der Person her ziemlich krass einfach, dass man da nicht mehr realitätsnah denken konnte und ist wirklich Wahnsinn. Ja, wenn euch das gefallen hat, dann lasst uns gerne hier ein Like da, ein Abo wäre auch nicht verkehrt, dann wissen wir, dass ja, ihr interessiert seid. Auf jeden Fall die Glocke aktivieren, dann werdet ihr immer informiert, wenn ein neues Video auf dem Kanal erscheint. Und dann würde ich sagen, wir sehen uns im nächsten Video. Macht's gut!